Bonjour zusammen. Vor genau 10 Jahren ist die sogenannte Loi Handicap rausgekommen. Ein Gesetz, das den Alltag der behinderten Menschen verbessern soll. Und wir wollen jetzt sehen, ob das Gesetz seine Versprechen gehalten hat. Und als erstes im Bereich Zugänglichkeit auf Bilder vom Wasserroi. Das ist ein Pool de Service. Da ist die Mairie, da ist das Centre des Finances, da ist der Prapa. Und das haben wir hier ganz renoviert. Und natürlich, wenn man es renoviert, muss man auch an die Leute denken, die behindert sind. Die Staffel, das ist nicht so einfach. Von der ist oder was. Also, neben der Staffel haben wir natürlich einen Ascenseur. Und dafür hat die Gemeinde das moderne Teil Rhône-Bouillemine. Der Pôle des Services von Sulz unter dem Wold besteht aus 3 Gebäuden aus dem 18. und 19. Jahrhundert. Und so der Gemeindesaal im ersten Stock von der Mairie kein offizieller Durchgang bietet, haben sie im hintersten Gebäude einen anderen Lift installieren müssen. Für zu den Stieren zu gehen, haben wir auch wieder Ascenseur. Das ist der zweite, wie wir hier nie gemacht haben. Schließlich haben wir keine andere Wahl gehabt. Die Zugänglichkeit von öffentlichen Orten für alle Mitbürger ist für den Maire ein wichtiger Kampf. Doch er misst auch, wie schwierig Kostspiele sind, angepasste Lesung zu finden. Das ist der Metzger, der hat auch hier ein paar Staffeln gehabt. Nicht? Und die paar Staffeln, da geht man nicht rein, wenn da ein paar Staffeln sind. Also hat er die Rampe gebaut. Und das ist jetzt das erste große, schöne Beispiel, wie hier in Sulz gemacht worden ist. Viele Geschäfte haben hier mehrere Standorte. Und wie überall die meisten nur kürzlich angefangen, Lesungen zu suchen, für sich dem von 2005 anzupassen. Wir haben auch eine Sammlung gemacht, wie wir umgeladen haben. Jetzt von der ganzen Kommune, alle Geschäfte. Für die Leute miteinander, was für Leben das es gibt. Vielmals haben wir eine kleine Schale und so Accessible. Jeder Fall für sich. Jeder voll Lesung findet ich. Aber mal schauen. Und das Strassburger Restaurant von 1810 hat mehrere Staffeln. Eine Schwierigkeit, dass man Rollstuhl jetzt umgehen kann. Nous avons installé une sonnette. On appuie dessus. À ce moment-là, un serveur descend ou moi-même, on descend et par un cheminement secondaire, cela nous permet de faire rentrer l'handicapé par l'accès approprié. Dafür haben sie auch eine 80 cm dicke Wand einschlagen müssen und insgesamt für 30.000 € umgebaut. Nous avions un mur plein que nous avons cassé pour créer cette porte, y compris cette rampe, avec la déclinaison de moins de 5% pour que les fauteuils puissent rentrer dans le restaurant. Natürlich hat auch ein angebautes WC für Behinderte eingerichtet sind. Und das Restaurant bietet sogar ein Menü in Blindenschrift. Der Jonathan Jacob kommt manchmal hier essen. Er erkennt, dass der Handicap in Jahr manche Verbesserungen eingeführt, aber vieles hapert. Il y a quand même des évolutions, clair. Mais pas mal de choses, c'est sûr. Par exemple, le train, je prends le train pour venir travailler. Donc il m'est arrivé, par exemple, un soir de rater mon arrêt Guenot et d'être là sur un gare sans pouvoir changer de quai de gare. Et de devoir demander à des personnes de bien m'aider à descendre les alliés et remonter de l'autre côté. Denn das Interesse der behinderten Menschen steht erst im Widerspruch zu anderen Interessen, zum Beispiel das von historischen Seiten. Effectivement, il faut qu'on ait à la fois la règle sur les monuments historiques, la protection du secteur sauvegardé, en même temps l'accessibilité aux handicapés. Et donc il y a des contradictions entre les deux règles et donc il faut pouvoir concilier les deux règles. Durch laut dem Gesetz sollten schon seit Anfang 2015 alle öffentlichen Gebäude zugänglich sind.